Schweizer Nationalbank möchte neue Banknoten rausbringen und ich bin absolut verwirrt. Für das neue Konzept von der neuen Banknote haben sie sich gedacht, hey, wir wollen gerne Flachland, Voralpen, Alpen und so weiter und so fort mitnehmen. Aber was hat bei Konzept A ein Dino verloren auf der 50er-Note? Also ich weiß auch nicht, was ihr habt, aber in Zürich sehe ich ab und zu noch einen T-Rex rumlaufen. Konzept B von der neuen Banknote ist mir einfach ein bisschen zu schlicht und wieso nimmt man so ein dunkles Braun? Konzept C ist mir einfach ein bisschen zu viel. Ich weiß auch nicht, wie ich das am besten soll beschreiben, aber ich schaue es an und denke mir so, Weiter geht's mit dem Konzept. Das Konzept D finde ich einfach irgendwie nicht passend. Zu wenig Farbe und irgendwie alles zu grau. Das Konzept E hat mir am Anfang extrem gut gefallen. Desto mehr ich es aber anschaue, bin ich irgendwie nicht so zufrieden, vor allem mit dem da unten. Das Erste, was ich mir bei dem gedacht habe, war, Alter, wer hat sich eine Lunte angezündet und hat das angefordert? Alter, da wird einfach ein Raumschiff irgendwie abgeholt von irgendetwas. Ich meine, schreibt mal gerne in die Kommentare, was eure Favoriten sind. Meine Favoriten kommen tatsächlich noch. Schon kommen wir zum Ersten, was ich wirklich eigentlich ganz okay finde. Vor allem auch wegen Bernhardiner, den wir da haben. Aber sonst an sich etwas Schönes. Konzept H ist mir ein bisschen zu steinig. Also ich weiß nicht, ob ihr das auch genauso seht, aber es ist mir ein bisschen zu viel. Und jetzt kommen wir zu meinem absoluten Favorit. I ist ja wunderschön. Schaut es euch mal an. Klar auf dem ersten Platz für mich. J hat mir einfach ein bisschen zu viel Blümchen und es ist zu schlicht, keine stechende Farbe, nichts. Auf dem dritten Platz würde ich Konzept K haben. Finde ich eigentlich auch nicht mal so schlecht. Schöne Farbe, ganz schöner Stil. Finde ich nicht schlecht. Und auf dem zweiten Platz sehe ich wirklich eigentlich das Konzept L. Finde ich eigentlich noch schön.